In einem großen Schloss wohnt ein Königin, die genauso schön wie Börsen ist. Jeden Tag fragt sie, Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die schönste in ganzem Land? Oh, Frau Königin, ihr seid die schönste in ganzem Land. Die Königin freut sie immer diese Worte zu hören, aber eines Tages... Frau Königin, ihr seid die schönste Ära, aber Schneewitschen ist tausendmal schöner als ihr. Die Königin wäre sehr böse, denn ihre Tochter, die Prinzessin Schneewitschen, ist schöner als sie. Sie ruft ein Jäger. Schneewitschen muss getötet werden. Geh in den Wald, finde sie und bring mir ihr Herz. Der Jäger geht in den Wald um Schneewitschen zu suchen. Er findet sie, aber kann ich sie töten. Stattdessen töttet er ein Schaf und bringen der Königin das Herz des Schafes. Im Wald wohnen sieben Zwerge. Hallo, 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 hallo. Ich bin der erstes Berg, ich bin sehr froh. Ich bin der zweites Berg, ich schlappe gern. Ich bin der drittes Berg, ich wacke nicht gern. Ich bin der viertes Berg, ich bin der kuh. Ich bin der achschu, fünktes Berg, achschu, achschu. Ich bin der sechses Berg, ich bin der schachter... Ich bin ein Dumnghofter, ich weiß nicht warum. Halle, hallo, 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 hallo. Lass wir ein schönes kleines Haus. Halle, hallo, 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 hallo. Wer ist in diesem Haus? Betraut sich in unser Haus zu gehen. Wer ist ein Egal? Ich will schlafen. Achoo! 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 Oh, ein schönes Mädchen! Oh nein, eine Fremde! Was ist los? Schneewittchen und die Siebenzberger verbringen noch viele Glücklichjahre in dem kleiner Haus. Ich will es ein Egal. Ein Egal! Ein Egal. Ein Egal. Spieglein, Spieglein, an der Bahn, Werest die Schoenstau im Ganzen wahr? Frau Kornigin, hier sei die Schoenste Ära, Aber Schneewitschen über den Bergen bei den Siegensbergen Didst noch tausen Mal schoner aus hier. Schneewitschen muss... What? Wait, what? What? Ich muss Schneewitschen selbstsorten. Die Königin trinkt einen Saubertrank und wird eine Hexe. Und wird eine Hexe. Und eine Hexe. Und eine Hexe. Und eine Hexe. Und eine Hexe. Schlaf. Jetzt schläfst du für immer. Und ich bin die Schönste im ganzen Land. Hallo, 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 hallo. Und jetzt tragen die Berger Schneebitchen in Haus. Plötzlich spuckt sie das spuckt den Appel aus. Was ist passiert? Schneebitchen wird gerettet, weil die Berger sie so sehr lieben. Die Zwerger und Schneebitchen lieben glücklich bis an ihr Ende.